What kind of person am I? A guy that shops at the Tankstelle a Rue to go. Haha. Du lebst 100 Meter von nächsten Edeka oder Marktkauf entfernt. Du ernährst dich ausschließlich von TK-Zeug und Lieferando. Und bist zwischen 16 und 33. Alcoholic at night, a rockstar in the morning. Wie viel Mist schüttest du bitte in dich rein? Junge, heute ist ein guter Tag, damit aufzuhören. You study philosophy and play a lot of League of Legends. Student im Raum Niedersachsen. Beruhigend, dass du fettarme Milch trinkst. Ich kühle ja auch meine Getränke, aber man muss doch nicht alle gleichzeitig kühlen. Ein Energy und eine Flasche reicht doch erstmal. Junge, die Salami aus dem Rewe hätte auch einen Pfefferrand haben können. Was stimmt denn nicht mit dir? Schichtarbeiter, Single und Konsolenzocker.